Das ist ein Jump and Run, was erwartest du? Schatten, Schatten, Schatten. Nur auf den Schatten achten. Warte, warte. Und SpongeBob zieht immer seine Zunge raus, hier, wenn es nach oben geht, wie ein Hund. Ah ja, voll. Gut, dass du noch Details anschauen kannst. Ah, Patrick freut sich sicher, das zurückzubekommen. Bam. Das ist der Haken, ja? Ja, das ist ein Bungee Jumping Seil, der an Nein, einem Teller nein, hängt. Nein! Mist, du bist nicht runtergefallen, schade. Ich darf jetzt. Ich hatte Komm so Freude schon. gehabt. Ich hätte so Freude gehabt, aber nein. Ich soll die Unterhose einsammeln, links. Was? Du brauchst doch Energie. Nee, Aber du hast war voll. Oh, was ist das? Ah. Ah, das muss wahrscheinlich wieder Patrick. Ha. Aber heißt das, ich mache die Levels einfach mit verschiedenen. Also ich muss jetzt mit SpongeBob klar mal durchmachen. Nein, du kannst die Characters, du bekommst alle Characters hier nachher. Das heißt also Patrick und Sandy. Und da zieht es sich hoch. Ja. Wie? War's das schon? Die Hand! Die Hand! Hätte mir auch vielleicht erschrocken. Ah, danke. Wieso gehst du jetzt darüber? Weil es ja nochmal so eine Blume gegeben hat, aber Ja, da kommst du einfach zurück. Ja, wahrscheinlich. Aber das war nicht gleich wollen. Ne? Und die dort. Langsam auf Zehenspitzen. Wirklich nur zurück? Ja. Ja. Gut. Ah, aber wenigstens noch. Es glänzt. Hätte sich fast gelohnt. Ach du großer Schinken. Den habe ich verstanden. Okay, so bin ich Nimm ja hergekommen. Er hat's verstanden, Fatzki. Oh. Wo ist das? Da mit. Hat's noch sonst noch was? Ja, natürlich. Hä? Okay. Das ist die andere. Ja, das ist die andere Box. Jetzt kannst du wieder zurück zum Start. Yay! Freude herrscht. Juhu. Okay. Was? Die Maschine, die dort schnaubt und zischt, ist ein Duplikator. Was? Duplikatorion. Was auch immer. Duplikatoren 1000. Der D1000 produziert weiterhin Roboter, bis er zerstört wird. Ja, schön. Sei aber vorsichtig, sonst knallt es ordentlich. Heißt also, er explodiert. Wie eine von Bushs Erfindungen. Ah, geh weg. Okay. Das Das war's ist- jetzt. Klickern, hey. Tada! Was muss ich da machen? Nein, nicht, noch nicht rein, weiter. Schnapp die Pfannenwender. Wo? Schnapp Wo? die, Trotzki. Ich sehe Schnapp keinen. die. Wo? Mach eine deiner Patrick. Das war mal erst drei. Was muss ich behaften nächst? Fünf. Kann ich da, wo komme ich da jetzt an? Ein neues Wow, Gebiet. Meerjungfrau Mann. Ich habe alle deine Comics, Spielzeuge und deinen Briefverkehr. Was? Was? Ach ja, das ist dieser Schwammjunge. Also, was sollte ich dir Ah. noch sagen? Boah, schrei nicht so Nein, rein. furchtbar. Das ist furchtbarer Synchronsprech. Das ist das Dass Original Patrick von war wesentlich Robotern besser. umzingelt ist und meine Hilfe braucht. Aber weißt du, warum mich der Meerjungfrau-Mann immer erinnert? Nein. An einen halb schlecht gewordenen Krabbenburger. Aha. Hätte schon was. Ah, ach, nein. Ich glaube, es ging darum, dass meine Füße massiert werden sollten. Also, wenn Eindeutig eine viel zu Fußmassage bei dir hilft, Patrick zu retten, dann muss ich das wohl machen. Hilfe! Die machen, dass ich mich selbst haue! Die Fußmassage funktioniert wohl nicht. Ich sollte mir einen direkteren Ansatz überlegen. Meine Zehennägel schneiden? Patrick, ich komme! Oder wir haben noch Das war jetzt der unsinnigste Dialog überhaupt. Was ist das jetzt? Ja, warte. Oh, Hilfe. Anrutschen! Ja! Fahrt's gesurft auf deine Zunge! Geschenke öffnen ist klasse. Das war massig viel Spaß. Das sollte ich irgendwann noch Und da mal oben rechts machen. nicht was? Kannst du kurz nach oben schauen, links? Eine Socke, du musst noch mal machen, Fatzki. Ja. Die Socke! Also muss ich speziell abspringen am Schluss, oder? Ja. Okay, der Fatzki ist mit Vollkaracho. Und wie schmeckt eigentlich der Sand? Sandig. Okay, mach die bereit, Fatzki, da kommt er. Noch Jawollo. ein Punkt für Patrick. Ja, und ebenfalls da oben rechts sehe ich gerade, rechts sehe ich noch diese Baurobotermaschine, also links und rechts. Vielleicht erzeugen diese Schalter einen Weg. Sie werden denn von Robotern schwer bewacht. Du musst dich durchkämpfen. Okay. Okay, mir geht's jetzt nach links. Was nie, ob ich oben soll drauf und dann schauen oder einfach nur. Was hier ist ein Roboter? Oh, das macht ich kaputt. Plupp. High five. Ja. High, High five. High 8. High 8 sind nur vier Finger. In der Regel haben so Cartoon-Figuren, also fiktive, immer nur vier Finger. Man nennt mich auch Schwamminator. Schwamminator. Ach du großer Schinken. Den hab ich verstanden. Das lässt sich einfacher zeichnen. Ja, was so. Das zum einen und zum anderen verhindert das zu obszöne Gesten. Mit dem Mittelfinger nicht zeigen kannst oder was? Ja. Das kann er nicht. Das musst du doch links. Aha. Ach doch. Hä? Nur da, der Typ. Yay. Manchmal ist es total befriedigend, einfach einen Knopf zu drücken. Drück, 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 drück. Frisch wie eine Frühlingsbrise. Ja, wo war das jetzt? Ah, das ist dort hinten. Hm? Ja. Oh. Der große Schinken. Der Werk da. Hat man nicht. Wenn man eigentlich bedenkt, SpongeBobs Namengeber ist eigentlich genau seine Hose. Man hat ihn eigentlich konkret so benannt, wie er Hey, aussieht. SpongeBob! Ne. Englisch Original, ne? Ein Glück bist du in Sicherheit, Patrick. Ja, natürlich, SpongeBob. Warum sollte ich es nicht sein? Max Patrick Star. Ja. Ja, also Stern, natürlich Seestern. Und Schicht auf. Naja, die Roboter und die. Wo ist das Sandy jetzt, glaub ich? Ich will das war ja Squirrel. Squirrel. Oder Einhorn. Ach Das ja, ist Sandy das hier Cheeks, habe ja. ich für dich gefunden. Ich weiß zwar nicht, was das ist, aber es sieht wichtig aus. Danke, Patrick. Ich sag dir was. Diese Herumrennerei hat mich total erschöpft. Warum machst du nicht ein bisschen weiter? Okay. Okay. Wenn's sein muss. Oh, freu dich. Du hast jetzt ein Oh, goldene Junge, Junge, Handpipette. Junge! Okay, da hast du jetzt schon die nächsten. Da unten. Siehst du da die Melone? Ja. Stampfattacke. So hell, So glänzend. Das ist eine Wurffrucht. Wurffrucht aufnehmen in dem Kreis. Also B. Aha. Zügig. Okay. Wieso wird das Zeug so schnell verderben? Juhu, los geht's! Keine Ahnung. Lustiger wäre es eigentlich gewesen, wenn Patrick sie eigentlich aufessen würde. Oh, Geschenke aus Holz. Na, wer bist du denn? Autsch. Ja, ouch. Der greift das Ding mit seiner Wampe an. Also der Typ weiß ich absolut gar nicht, was das für ein Statist ist. Ah ja. Oh, Rock Bottoms Busstation. Du kannst die Charakter wechseln. Ah, okay. Ah. Willst du ein bisschen Patrick bleiben? Doch, eigentlich schon, aber nur werden wir testen. Nimm mal an, da wird etwas so in der Art draufstehen. Ja, Bushaltestelle, Bushaltestelle zum Wechseln. Bla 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 bla. Hi. Eben, die kannst du abwerfen mit einer Melone. Aha, Ja, das Ding dort. Das Ding. Du bist wahrscheinlich Oh. noch zu weit weg. Ach, das sie wird schlecht. Tada! Das ist jetzt Ah, schon lass mich raten, du musst Ah, mit der ja. Melone, weißt du ja, Katapult. Ein Stern und ein Zielscheibe. Was könnte das sein? Aber wieso der Bogen ist? Aber wieder zurückkommen. Was soll ich das Schild lesen? Warte, ich muss das Schild lesen. Vielleicht weiß ich nicht, was ich muss machen. Ah. Ein speziell Patrick Wippe. Ah, heißt es genau. Ah, Ich glaube, ich weiß, wie sie funktioniert, Fatzki. Hast du ja auch schon herausgefunden? Ich nehme die Melone und schieße sie da ab. Toller Versuch. Mach's gleich nochmal. Ah. Wow, ganz schön weit. Hä? Dafür Oder muss die Melone ganz schön schwer sein im Vergleich zu ihm. Einfach nur ganz langsam laufen. Ich kann nicht schleichen. Okay, mit dem ist auch noch etwas. Er hat jetzt auch können aufnehmen, hä? Keine Ahnung. Donner, Tiki, Donner, Tiki. Oh, mein Hinternteil. Sturm. Ein paar Sekunden. Ja, schon dein Arsch. Wir brauchen ja nachher noch für heute Abend. Ich finde nicht, dass SpongeBobs Unterwäsche richtig passt. Schließlich brauchen wir dich ja noch bei Once Human. Wo hast du es gedacht? Mei, was bist du für ein Schweinchen? Kaboom! Ja, ich gehe nachher gerade mal da über das Kollegen so. Da schauen. Der Fels spricht mit mir. Oh, mächtiger Fels, ich stehe dir zu Diensten. Hier unten, du großer rosa Seeochse! Ah, hallo Plankton. Wirst du mich heute pulverisieren? Die Versuchung ist groß. Leider bin ich in der beklagenswerten Position, dir helfen zu müssen. Ich war gestern auch in einer beklagenswerten Position und jetzt tut mein Nacken weh. Er hat keinen Nacken. Hör meine Worte, mein großer künftiger Handlanger. Geh in die Quallenhöhle, folge den Anweisungen auf den Schildern dort. Am Ende der Höhle wirst du immer noch ein großer rosa Idiot sein, aber du wirst genug wissen, um die Roboter zu besiegen und mich wieder zum Abfalleimer bringen zu können. Und dann pulverisierst du mich? Vielleicht verschone ich dein Leben und zwinge dich zur Arbeit in meinem Ausbeuterbetrieb, wo du billige Portemonnaie-Imitate herstellen musst. Ja, Oh, vielen Dank. Das ist schon gut. Ich würde lieber pulverisieren. So, jetzt nochmal schnell. Aber es geht eigentlich nur zurück, aber es ist schon wenigstens die paar Münzen da. Oder wie auch immer. Oh nein, jetzt habe ich vergessen, wie das gegangen ist. Nein, nicht so, Fatzki. Du hättest andersherum stehen müssen. Ich hätte schon eigentlich auch fast testen. Aber macht, glaube ich, nicht wirklich viel Sinn. Und was ist mit denen zwei Dudes? Die lachen sich über die Stelle scheckig. Tada. Was überraschend, wir können öffnen. Eine unheimliche dunkle Höhle. Mit dir. Mit dir. Nein. Nein, du darfst nicht anfassen. Ja. Was war das denn jetzt, Watzki? So glänzend. Uff. Hey, meinem Rücken geht es viel besser. Okay, da muss ich zwei. Ja. Ah, na, der hat den Waschlapp, muss ich grad werfen. Okay, gut. Wir Ja. müssen echt viel Zeug herumtragen. Muss ich nur die andere Melone nehmen? Ah, nochmal, ne. Ja. Nur noch. Was sind die? Ist das jetzt was, wo ich rein darf oder nicht? Nein. Wird dich umbringen. Das ist ja nicht so tief. Gut, bis Wir wird töten. Das ist kein Wasser, das ist Schlamm. Oh, hallo. Ah. Aber da darfst du drauflaufen. Komm schon, Fatzki. Ah, da muss ich mit Spongy jetzt nochmal durch. Aha. Ja. Patty kommt eigentlich nicht so hoch. Sein Arsch ist zu schwer. Na super. Was? Ja. Nicht jetzt mit noch zum Tierkehl oder? Ah, shit, so kann ich nicht springen, okay. Aber Oh, in jedem steckt ein Geschenk. was ist das jetzt nur für das? Keine Ahnung, gehen wir nach vorne. Aua. Es hat einen heißen Arsch, du. Okay, hä? Noch einen heißen Arsch. Ah, Hilfe. Schon viel besser. Hau ab. Okay, es laufen. Ah, hier ist noch eine Melone. Strahlend weiß. Die würde ich jetzt nehmen. Okay, wirf sie mal auf den. Ah. Ah, okay, aber jetzt habe ich die Unterhose natürlich nicht abgebrochen. Ich glaube jetzt auch nicht. Du brauchst es gerade nicht. Ein klassisches Zelda-Rätsel, ne? Fatzki, die Melone muss rauf. Meisterwurf. Okay, dann schauen wir. Na, warte, bis die neue Melone kommt. Und jetzt Okay. renn, Patrick, renn! Patrick, du hast deine Unterhose vergessen. Nein, ich glaube, du brauchst sie jetzt zum Hochspringen. So. Hm. Okay, der hat jetzt auch einen mehr wahrscheinlich. Ohne Zeitdruck. Okay, wird wahrscheinlich der heißen, dass ich sie zum Hochspringen bräuchte. Ja, jetzt kannst du das Ganze noch machen mit zwei Melonen. Das war jetzt geil. Ja, dahin, bitte, danke. Hä? Ah. Was geil? Kannst du nicht normal machen? Ah, Checkpoint, juhu! Zurück zum. Oh, nee, Oh, nee, doch. Nee. Ja! Pass einfach auf, dass du dir keinen heißen Hüste bekommst. Nee. Oh, Nein. muss ich die treffen? Schon viel besser. Hey, Junge, was machst du denn hier? Da. Ah, da haben wir wieder die. Hi, Warte mal. was kannst du verwenden? Nein, das nochmal Dings. Das gleiche wie vorher, aber. Ja, schmeiß die Schlamm ihn rein. Das Rennen. Oh. Renn, Patrick, renn! Hui. Warst du da draußen einsam, so ganz alleine? Schaff ich Wie noch? viele Schaff davon ich noch? muss ich denn tragen? 2, 1. Mist, er hat's geschafft, Leute! Aber muss ich noch mal? Nein. Oder etwas anderes? Nein. Oh. Schnell nach oben! Ich finde nicht, dass SpongeBobs Unterwäsche richtig passt. Oh, nochmal, nochmal! Okay, das nützt nichts, Franz. Da oben ist noch so ein Apparat. Strahlend weiß. Oh. Nein, Franz, geht zurück, zurück. Ja. Nerven. Autsch! Schon viel besser. Autsch! Siehst du, da muss die Melone hinschmeißen. Ja, super. Kriegst sogar einen goldenen Pfannenwender dafür, Fatzki. Ist das nicht geil? Ich kann nicht mal. Hä? Ich kann nicht springen mit dem. Warte mal. Patrick kann Roboter, die er betäubt hat, sogar aufnehmen und gegen andere werfen. Ah. Aber wir betäuben. Hä? Patrick ist tot. Aua. Ah. Aha. Bauchklatscher. Hat vielleicht vorher muss ich mal lassen. Hä? Wo ist das jetzt betäubt? Nee, das war kein Bauchklatscher. Hä, was war ist denn ein Bauchklatsch? Ich finde nicht, dass SpongeBobs Unterwäsche richtig passt. Juhu, los geht's! Der muss ich mal sowieso weg. Aua. Schon viel besser. Autsch! Ach so. Nein, und hinten haben wir den offenen. Okay. Ja, aber. Jetzt schnapp dir einen, schnapp dir einen. weiß. Jetzt rüberspringen. Ah, Junge, Junge, Junge! ahaha. Danke, Kamera. Winken. Oh, tschüss. Tschüss. Siehst du, hast geschafft. Du hast die goldenen Pfannenwender. Oh. Thaddeus hat mir gesagt, dass du den Quallenkönig suchst. Nö. Nein, das war SpongeBob. Gute Sache das. Dieses Monster hat alle meine guten Kunden in ihre Achterdecks gestochen. Angeblich ist er auf dem alten Göffelberg zu finden. Los, schnapp dir die Bestie, Matrose. Ach du liebe Güte, Mr. Krabs. Ich schaue, was ich tun kann. Ah, ein Göffel, das wäre jetzt auch nicht schlecht. Was bist du denn? Ah. Ja? Ja, die Plattform. Ja, ich weiß jetzt nicht, ich habe jetzt die ein, die mit dem Hocken, habe ich noch halt so eine Socke nicht. Man müsste jetzt. Ah, das ist der mit dem Soße-Tatar-Werfer. Ich würde mal erstmal sagen, wenn du erstmal alle Charakter hast. Wenn du alle Charakter hast, dann kannst du wieder Backtracking machen. Ja. Hey, guck mal, ein Scheißhaus. Was ist das? Ja, die Plumpsklos da. Ja. So. Oh nein, das ist keine Plumpsklos, schade. Ja. Das ist auch die nächste sicher mal Aufnahme, aber ich mache noch ein bisschen weiter. Aber bald mal fertig für heute. Ja. Warte, ich Kann muss. ich irgendwie speichern? Hä? Kann man Ah. nicht irgendwo speichern? Ja, vielleicht. Warte mal. Nachher, ich glaube gar nicht, oder? Doch. Dann will ich mal speichern, falls gehe. Macht ja, glaube ich, automatisch noch, aber lieber mal separat. Dann machen wir doch beim nächsten Mal weiter. Was meinst du? Ja, ich glaub schon. Wir haben schließlich heute Abend ja noch Once Human vor uns, oder nicht? Ja. Wollen wir mal zurück? Nee. Ja, mal die paar ersten zwei Folgen vielleicht oder so. Haben wir gemacht. Genau, so geht's mir auch. Danke fürs Zuschauen und wahrscheinlich bis zum nächsten Mal. Ein bisschen weiter spielen wird es vielleicht noch. Aber. Der legendäre Patrick Mem! Das ist einfach der Beste. Matzki, du musst mal eine Episode anfangen, wenn er genauso schaut. Ja, in dem Fall. Tschüss zusammen. Also auf Wiedersehen, ciao. Tschüss, Pauli. Bäh.